Ja, herzlich willkommen zu meinem nächsten Let's Play. Ich glaube, mittlerweile Part 6. Ja, Part 6. Wir starten gerade durch und zwar sehe ich da, haben wir noch ein bisschen Werkzeug und so. Hä? Was? Ah ja, logisch. Es ist am Reparieren. Gut, dann mache ich mal einen kleinen Cut, bis das fertig ist. So, ja, fertig ist. Gehen wir grad zum Gouverneur von der Stadt. Ihr hört mich jetzt wahrscheinlich besser, ich habe jetzt ein Headset, ein neues. Ich freue mich sehr, bla bla bla. Ich habe folgenden Auftrag für euch. Ich habe ein kleines Problem mit Puerto Santo. Ich habe einer Frau versprochen, mich darum zu kümmern, dass dort eine Schule gebaut wird. Leider habe ich immer noch eine. Ah, nein, da ist so eine Scheißteil, wo wir uns müssen, ja, eine Lizenz kaufen etc. Nein, danke. Vielleicht hat er noch eine andere. Nee. Ein Kaperbrief für England. Ein Kaperbrief für Holland. Holland, ich glaube, da ist nicht schlecht. Von dem her nehmen wir da mal an. Okay. Dann wir da noch kurz da die Sachen verkaufen, die wir noch anhaben. Auf dem Schiff, meine ich. Okay. Da die auch einfach wegfitzen. Okay. Der Rest lassen wir, glaub, mal an Bord. Da noch ein paar. Gut, das sieht gut aus. Sehr schön. Wo haben wir jetzt den Kaperbrief genommen? Bei Holland. Sieht die aus? Ich weiß, glaub, wo die sind. Jawohl, da sind die. Gut, wir fahren einfach mal da rauf. Schauen, was da so rumfährt. Ah, da sehen wir schon. 80, 80. Nee, im Gleichkampf habe ich keine Lust. Ich will was Größeres. Kommt schon. Da wird doch wohl noch was kommen. Nein, keine Lust auf einen Militärkonvoi. Also kommt jetzt. Da ist die Hauptstadt. Da muss doch etwas Besseres kommen. Mein Gott. Ja, süß. Nein, da ist zu wenig, Mann. Ich brauche ein mega Leitschiff. Kommt, los. Oh, scheiße. Scheiße. Ein Sturm kommt. Gut, wir weichen dem sofort aus, natürlich. Sonst können wir da noch Schäden über. Ah, wo ist... Ah. Ja, gut, da ist wenigstens, ja, schlechter. Gut. Der Wind ist nach rechts unten. Also, ich denke, wir werden sofort entern. Weil wir sind 20 mehr. Jetzt einfach schauen, dass der schön auf uns zufährt. Ein bisschen hin und her tänzeln. Ja, jetzt wird er vielleicht noch kurz auf uns ballern. Aber... Ah, verdammt. Moment. Tun wir halt Streukanone laden. Und bam. Ah, scheiße. Oh je, fängt ja schon gut an da. Zack. Ah, ein schöner Treffer. Und jetzt noch ein paar... Oder nein, grad entern. Und wir haben's. Sehr schön. Ja, mach. Wir wollen natürlich alles... Oh, sehr schön. Ein Floyd, der gibt Geld. Und da Kanone. Oh, und 54. Sehr schön. Gut. Geht das nächste Schiffli. Mal schauen, wie es aussieht. Ja, neutral. Da lässt noch etwas leiden. Da. Ja. Solange es der Militärkonvoi noch nicht hinein, also segelt, ist alles okay. Hoi. Der hat, glaube ich, eine Militärfregatte. Wenn mich nicht alles täuscht. Nee, das ist mir zu krass. Da gehe ich lieber noch zuerst auftanken wieder. Auftanken heisst wieder alles ein bisschen schön machen. Und dann gehen wir gerade aufs Nächste, wenn da noch etwas kommt, außer dem Militärkonvoi. Scheissdreck. Okay. Holland ist nichts wert. Sag jetzt einfach mal so. Nee, so ein Scheiß, Mann. Los, Schiffli. Wir brauchen Geld. Ach, Kanone. Und, hä? LOL? Wie geht das? Hm. Ja, okay. Wollen wir es riskieren? Wir tun es riskieren. Der Wind ist noch rechts unten. Also zuerst mit Streu. Wir fahren gerade runter, sodass wir uns schön eine könnt einhauen. Nämlich so. Und grad der nächste Schuss. Ah, shit. Jetzt wird er gerade auf uns ballern. Dann. Oh, schön. Schön, schön. Er wird auch ein bisschen Action haben. Wie man sieht. Und ja, jetzt entern wir. Und er haut wieder mal ab, ist ja klar. Und jetzt her, Mann. Sehr schön. Boah, da ist... Ich glaub, damals behalten wir die Fregatte. Da nehmen wir alles. Und da auch. Schön, 15 Werkzeuge. Gut, und das war dann auch schon gsi mit Holland. Jetzt wird der Militärkonvoi kommen. Nehme ich mal an. Ja, unbeliebt. Da ist nie gut. Okay, dann wir grad mal die Schiffli wieder machen. Das über. Und da mal behalten wir sie und tun dafür unsere Pinasse, glaub ich, verkaufen. Sehr schön. Vorher tun wir aber da noch die Sachen weg. Ja. Schon gut. Gut, verkaufen wir grad Pinasse, Backe, Backe, Leute, weg ist es. Tun wir noch reparieren, 10 Runden. Ah, da schießt er wieder. Rasch auffüllen. Ah, Scheissdreck, zu viel. Egal, wir haben noch ein bisschen Reserve. Da Kanone noch abbauen. 44 sollte lange. Ja, und das andere stimmt dann nicht. Sind's ja. Ja, wir lassen es jetzt mal. Gut, gehen wir raus. Ich sage jetzt mal, wir sind Bootsmann. Darum gehen wir mal nach Port Royal. Schauen wir zuerst, ob wir freundlich sind. Ja, wir sind freundlich. Gut. Dann können wir auch mit dem König reden. Der hat vielleicht etwas Spannendes für uns. Ah. Wir sind doch noch nicht Bootsmann, aber wir brauchen noch ein bisschen Geld. Shit. Ja, das heisst... Weiter. Sollen wir es noch riskieren? Unbeliebt. Ah, ich hasse das. Weil nachher... Ja, wir gehen einfach mal. Vielleicht sehen wir ja noch etwas Schlaues von Holland. Außer dem Militärkonvoi. Ja, ich sehe. Wir sind jetzt auch schon wieder gleich am Ende. Ich glaub, da wird nichts mehr. Okay. Wir laufen den nächsten Hafen von einer Hauptstadt. Und beendet da da. Ja. Ich wünsche euch noch ein schönes Wochenende. Nächstes Mal sehen wir wahrscheinlich mehr und ich hoffe, wir steigen auch bald einmal im Rang auf. Also danke fürs Zuschauen. Ciao miteinander.